So, ich habe jetzt einfach den Weg gemerkt, den der Typ gefahren ist, und darum ihm den Weg abgeschnitten. Und das ging hier ganz gut an dieser Stelle. Herzlich willkommen zurück bei The Crew, genau. Gut, nächstes Teil einbauen natürlich. Wir haben sogar Silber, hey. Boah. Und zurückkehren zur freien Fahrt. Also natürlich wieder mit beim Wagen, ne? Are we done? Yeah, he definitely got the message. Nice. Nice. Later. Ja, gut, sehr gut. Das heißt, es ruft die nächste Mission da, die da schon blinkt. Ich markiere es mal auf der Karte. Die werden da unten, ne? Mit dem schnellsten Weg. So, jetzt muss ich wieder B. So. Gut, ja, da sind wir schneller, können wir hier über Land fahren, über Landstraßen ohne Verkehr und jo. Über Wiesen fahre ich jetzt nicht mit dem Wagen. Ich weiß nicht, wie das rauskommt. Aber wir können ja genug Gas geben. Polizei vielleicht noch aufpassen. Auf die habe ich keinen Bock. Und den Wagen. Run a bunch of urban scrambles downtown. Problem is, people been winning too much, you know what I'm saying? Go balance the odds and I You called the right guy. Ah, hat doch nur einen Kratzer. Alter, das war doch nur ein kleiner Crash und der Wagen sieht schon aus, als ob er total Schaden hätte. Sieht man irgendwo... Ah, noch 1,8 Kilometer. Okay, 1,8 Kilometer. Noch eine Kurve. Oh. What the... Okay. Scheiße. Gut, gibt's diese Funktion, sonst würde ich jetzt feststecken und das wäre nicht so geil. Ich hoffe, die lassen sie drin, diese Funktion, außer sie beseitigen alle Orte, wo man irgendwie stecken bleiben kann. Ich denke, das ist vor allem wegen der Beta-Phase. Aber jo. All units, we're getting reports of a dangerous driver in the vicinity. Be on the lookout. Ah, die Polizei wieder. Ich bin doch nicht gefährlich, man sieht es mir auch gar nicht an. So, da vorne ist die Mission schon und abbremsen. Solo. Gut. Wieder Schwierigkeit normal. Auto Level 15. Was haben wir eigentlich für ein Level bei unserem Auto? 15. Okay. Oh, nicht dein Ernst. Ich darf jetzt in Skyline fahren. Geil. Yo, make sure you take every last dollar from these fools. Yes. Ich darf in Skyline fahren. Yeah. Das ist ein bisschen Drift, ein Rennen, oder wie sagt man dem? Yeah, Nissan Skyline. Win the race so we can bankrupt these fools. Geil, driften ein bisschen. Woo! Mit links, das mache ich wieder gern. Das vermisse ich auch ein bisschen in Need for Speed, die Drift drin. Dirtspec ride. Don't let the name fool you. They're good all over. Yeah, I get that. They take the jumps better than street cars, so watch for shortcuts where you can. Scheiße. Jetzt haben wir ein bisschen Zeit und Platz verloren. Holen wir schon wieder auf. Wir sind hier bei Drift King. Ich bin DK Drift King. Donkey Kong, ne, wisst ihr noch? Fast and the Furious Tokyo Drift. DK, ja. Was soll DK bedeuten? Na, Donkey Kong. Eine Schanze. Naja, es wäre eine Schanze gewesen. Hätte ich sie getroffen. Oh oh. Ach, wisst ihr was, bevor es eh fertig ist? Komm, wir machen nochmal neu. Geht ja schnell. So, überspringen. Now don't forget, win the race so we can bankrupt these fools. Mit ein bisschen weniger Fehler dieses Mal, hoffe ich doch. Wow. Du bleibst hinten. Don't let the name fool you. They good all over. Ah, das ist jetzt so ein Dirt-Rennen, They okay. take the jumps better than street cars, so watch for shortcuts where you can use that. Also kein normaler Asphalt, sondern hier, was auch immer das ist, Kies, Erde, Sand, ja, keine Ahnung. Nein, ich will doch die Schanze treffen, verdammt. Verflixt, die ist so riesig, diese Schanze, und ich treffe sie nicht. Nein, das ist ja ganz geil. Oh, ich bin wieder im Rennen. Oh, die Kurve war gar nicht so steil, wie ich dachte. Müssen wir gleich wieder kompensieren hier. 2 Sekunden Abstand. Das holen wir auf. All right, come on, come on, come on. Last checkpoint. Jawohl! War das geplant? Don't let 'em pass you. Ah, immer so knapp, ne, bei uns, irgendwie. Mission komplett. Was? Okay. Gut, bauen wir doch gleich ein. Nächstes Level ist nicht mehr weit entfernt. Gut, das waren jetzt diese zwei Events. Mal schauen, ob jetzt was passiert. Oh, look at you. You making a name for yourself on these streets, boy. Making my name, too. Now get back on the road. You got work to do. Okay, Telefon klingelt. What's the update? Troy's got me running all over the place after him. Good. The more you do, the more he trusts you, the closer you are to your 510 Inc. Stay on it. Gut, wir haben hier einen Auftrag. Und zwar, wo ist denn der? Da oben. Das gehört wieder zur Dingens. Ah, wir können auch springen. Machen wir doch. So. Hey, yo, man, come get me. There are cops everywhere. Solo. Mal sehen, was das jetzt ist. Vielleicht wieder ein Rennen. Oh, Escape the Cops. Oh. Von der Polizei abhauen. Okay. Vorhin hatten wir es schnell. Also in der letzten Folge ging das sehr schnell. Mal schauen, wie es diesmal geht. Go, go, go! Wir kennen die Stadt nicht, aber es scheint nicht so groß zu sein hier. Ein kleines Quartier. Komm schon, die können wir doch ablenken. Schütteln meine ich natürlich. So, rechts. Oh. Rechts. We got ourselves a police wanted level here. You know how to lose that shit, right? Drive really fast and don't Links. get caught? Pretty much. You gotta get out of range of these knuckleheads. Longer they can't see you, the more the chase drops off. Links. If you start crashing into civilians and smashing stuff up right in front of them, they'll bring a world of pain down upon you. Got that? Got it, Rechts. got it. Nein, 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 nein. Gib Gas, gib Gas. Scheiße. Patrol suspect has gone off-road. We're still in pursuit. Heard and understood. Links. These guys out. What did you do? Yo, so you just automatically assume I did something, right? Was ich hier mache? Until proven innocent, right? Ich versuche die Polizei abzuschütteln, du Spasti. Settle down, man. I'm just messing with you. Guilty as shit. Just got no idea which crime they want me for this time. Du bist gleich safe, Junge. Suspect is heading northeast. We're in pursuit. Acknowledged. We gotta make a move here or we'll lose him. We've lost some control. Ah, das war's schon. 10-4. All units, be advised. Suspect is in the wind. Stand down. Aber jetzt Gold, ne? Ah, Silber. Das ging also doch noch schneller. Boah. Und wieder ein Tuning-Teil. Natürlich gleich einbauen. So. Gut. Wie geht's weiter? Wow. All right, Sho. Good job. I owe you one. Gut, Anruf, Telefon. Anything Sehr to gut. report? Just saved Troy from a stretch in jail. Same old, same old. I'll pick him up when you've got your ink. Stay on mission. Und wieder eine Mission. Wo ist unsere nächste Mission? Da oben. Ja, gehen wir doch ganz schnell dahin, wenn das schon geht. Irgendwie schnelle Reise. New driver, huh? Looking for that 510 Inc? Who's this? Your replacement. Unless you beat me on the track. The location's on your map. Oh, unmöglich. Schwierigkeit unmöglich. Muss ich das Auto zuerst noch auftunen oder wie? Zoe, I am seriously outgunned here. Okay. I'll see if I can get something prepped for the rematch. Nicht gut, wenn das unmöglich ist. You can't beat me. You'll never beat me. Ach du Scheiße. Werden wir sehen. Aber es ist ja unmöglich, von dem her. Was? Oh, das ist nur ein... Aha. Ach, das ist nur ein Viertelmeilenrennen. Ja, so. Ja, dann habe ich wirklich keine Chance. Man, you don't deserve 510 Inc. Get out of here. You won't beat that guy without some upgrades to your car. Ja. Genau, vielleicht brauche ich ein paar Updates. Und wo kriege ich... Ah, scheiße. Und wo kriege ich diese Updates? Bei Rennen oder... Was gibt's hier? Das ist eben das Duell, ne? Ich könnte ja mal nach Hause gehen. War das hier? Ja. Na, wir fahren jetzt da schnell hin. Ist ja nicht weit. Gut, das heißt, ich muss noch ein paar Rennen fahren, bis ich dann meinen Wagen hier so auftunen kann, dass der für dieses Duell bereit ist. We got reports of a mobile felon in the area. Roger. Aber die Steuerung gefällt mir eigentlich langsam, wenn man so ein bisschen fährt eine Zeit lang, dann hat man die schon ziemlich gut draußen. Dann kann man ja schon schön um die Ecken rumkurven, driften und so weiter. Von dem her finde ich die gar nicht mal so übel. Wow, so zum Beispiel. Dann gleich wieder in die nächste Kurve. Uhuhu. Und die letzte Kurve. Oh. Eintreten. So, und das war's für die heutige Folge von The Crew. Vielen Dank, dass ihr zugesehen habt und bis zum nächsten Mal. Tschüss.